Ich vergesse da. Was ich jetzt aber nicht verstehe, ist, warum er jetzt schon zeigt, dass wir online sind. Ich hab's. Das auch ich. Nee, ich hab's eigentlich. Eigentlich habe ich ihn programmiert, dass er um 12:40 Uhr erst online geht. Ne? Um 12:40 Uhr ist es ja noch nicht. Ja, aber das heißt trotzdem auch öffnen jetzt. Oh, ich muss noch das Fahrziel eingeben. Ich habe noch gar kein Fahrziel eingegeben. In 200 Metern rechts abbiegen, in die Straße Narubny, dann in die nächste Straße links abbiegen. Rechts abbiegen, in die Straße Narubny, dann in die nächste Straße links abbiegen. Ja, moinsen. Wir sind hier in Frauensdorf. Nochmal moinsen, wir sind in Frauensdorf. Links abbiegen, in die Straße Stepny, dann in die nächste Straße links abbiegen. Ich habe mir jetzt gerade Kaffee und der Gebäck geholt beim Bäcker hier bei der Villa. Links abbiegen, in die Straße Gmochowa, dann in den Kreisverkehr einfahren. Ich bin mir jetzt aber nicht sicher, ob wir wirklich schon online sind, weil Ja, jemand. ich habe jetzt gesehen beim Programmieren von dem Livestream, da muss man ja vorher die Einstellungen festlegen und da war drin gestanden, Livestream für später programmieren und ich wollte es jetzt mal ausprobieren und habe 12:40 Uhr als Start eingegeben und dann habe ich das abgeschlossen und sofort hat er mir angezeigt, du bist live. Den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt verlassen und in die Straße Pratz K fahren. Also hat das irgendwie mit dem Programmieren jetzt doch nicht funktioniert. Weil da war es erst 12:37 Uhr, als ich jetzt gestartet habe. Und ich hatte ja eingegeben 12:40 Uhr, aber vielleicht hätte ich da noch irgendwas anderes drücken müssen, aber ist ja egal. In 2 Kilometern rechts abbiegen, in die Straße Pilseska. Normalerweise mache ich es ja nicht mit Programmieren. Mal wozu? Ich habe das jetzt nur durch Zufall entdeckt und habe mir gedacht, das probierst jetzt mal aus, aber was soll's. Bevor wir hier live gegangen sind, also ich muss zuerst sagen, als ich bei mir losgefahren bin, da war es noch sonnig und habe mir gedacht, ach sehr schön, heute gibt es einen sonnigen Tag. Und habe mir nur die leichte Jacke mitgenommen, für wenn ich aussteigen muss, aber so, habe ich mir gedacht, es wird ja eh warm. Und da kommen wir hier an jetzt dabei in Frauensdorf. Da hat es nicht nur geregnet, sondern Graupelschauer hat es gehabt. Ne? Und da musste erstmal noch 10 Minuten im Truck sitzen bleiben, weil ich wollte nicht nass werden. Da haben wir gedacht, wartest jetzt mal diesen Schauer ab. Ja, und als es dann nachgelassen hat, bin ich schnell raus, habe mir mal Brotzeit geholt und meinen Kaffee. Ja, und dieses Wetter, das sieht man jetzt da vorne, wo der Berg ist, die dunklen Wolken, die sind jetzt darüber gezogen. Und von rechts da oben ist es ein bisschen sonnig. Ich weiß nicht, was das heute draus wird, was da
draus werden soll noch. Und wir fahren heute mal mit dem offenen Pickup, weil die Ladung, die ich heute holen muss, das ist was für den Garten. So Pflanzkübel. Und die sind ja eh bei jedem Wetter normal draußen. Da spielt es keine Rolle, wenn das Zeug nass wird. Und die kann man auch besser einladen in der offenen Pickup, weil da kann ich mir das mal schauen, wenn es auf einer Palette stehen hat, kann das mit dem Stapler hochheben. Da brauche ich es nicht einzeln, weil im geschlossenen müsste ich es einzeln einladen, weil da kommen wir mit dem Stapler nicht ran wegen der Heckklappe. In die Straße Bezirkska. Ja, ich weiß, wo ich hin muss. So. Rechts abbiegen in die Straße. ADHS. Ja, wir sind in Farnsdorf und Lipa, ja, da fahren wir auch hin. Das ist nicht weit, ja. Und Hallo Nopp und Pipo, nein. Wenn ich der Bruder von der Tussi wäre, da hätte ich mich schon lange aufgehängt. Das wäre ja nicht zu ertragen, sowas. Wenn die im Fernsehen irgendwo kommt, schalte ich die ab, weil da kriegt man Gehirnkrebs, wenn man der eine Weile zuhört. Für Weihnachten. Ach, die haben schon die Weihnachtssterne hier rausgemacht. Guck mal an. Ja, und nachdem wir jetzt noch Oktober haben, darf ich noch über den Bergpass da drüber fahren mit dem Pickup hier, weil da habe ich Ganzjahresreifen drauf, aber die alten noch mit der M&S-Kennung und ohne Schneeflockensymbol. Und ab 1. November braucht man für den Pass dort zwingend Winterreifen. Das ist da vorgeschrieben in der Tschechei. Da steht auch dort ein Schild. Von 1. November bis 31. März ist dort Winterreifenpflicht und meine, die waren zwar mal als Ganzjahresreifen zugelassen, aber eben ohne diesen Schneeflockensymbol und da gelten die heute nicht mehr. Und ja, wir haben noch Oktober, da darf ich jetzt noch fahren damit. Und mit dem offenen Pickup muss ich jetzt im Winter dann eh nicht fahren, weil die meisten Ladungen, die ich habe, dürfen ja eh nicht nass werden. Und da werde ich dann nicht mehr hier rüberfahren. Und in Deutschland ist es ja so, wenn kein Schnee liegt, kann ich auch mit diesen M&S-Reifen noch fahren. Da spielt es dann keine Rolle. Ja, und ansonsten werde ich halt im Winter jetzt mit dem Fahrzeug nicht so viel fahren. Und wenn ihr jetzt hier seht, die Motorhaube ist ziemlich dreckig. Der stand jetzt die ganze Woche bei mir auf dem Hof. Und wenn die anderen Lastwagen alle dran vorbeifahren, da wird der eingestaubt. Ne? Der wird also dreckig vom Rumstehen. So, was haben wir noch? Jetzt seit 4 Jahren lebst du in Lipa, ja. Aha. Ja, ich fahre da immer wieder mal hin. Thomas, ja, wir sind jetzt hier auf dem Weg von Farnsdorf nach Keschka-Lipa. Ja, da verbrennt einer irgendwie Laub im Garten. Naja, die verbrennen da Laub. Jetzt muss ich schauen, ich kann jetzt den Radfahrer nicht überholen, wenn ich nichts sehe. Und jetzt, wo ich was sehe, kommt natürlich einer. Das ist immer so. Siehst du nichts, dann kommt keiner. Und wenn du dann endlich vorbei siehst, dann kommt einer. Ne? Aber wenn ich nichts sehe, fahre ich nicht. Das ist mir zu riskant. Das machen ja viele, dass sie einfach dran vorbeifahren, obwohl sie nichts sehen. Ne? Das ist aber nicht mein Ding.
So, nach Lipa sind es hier noch 24 Kilometer laut dem Schild. Diese Strecke hier fahren wir ja öfter. Den Kreisverkehr an der dritten Ausfahrt verlassen. Ah, die Sonne ist schon wieder weg, so schnell geht's. Ein paar Kurven rumgefahren. In Waldeburg, Waldschirch unterwegs. Aha. Ah, Thomas, du bist ein regelmäßiger Zuschauer. Ja, das finde ich aber gut, dass es solche Leute auch gibt, die regelmäßig bei mir reinschauen. Den Kreisverkehr an der dritten Ausfahrt verlassen und auf die 9 fahren. Ich hoffe, dass es dann nicht zu langweilig wird, wenn du jetzt das 20. Mal die Fahrstrecke hier siehst. Aber das ist halt so immer mein Weg. Ich komme jetzt nicht viel andere Sachen rum. Ah, und der Schiene ist immer noch gesperrt, Novi Bor. Ei. Und jetzt muss ich hier mal das richtige Licht einschalten, weil ich bin jetzt mit Tagfahrlicht unterwegs, aber jetzt kommen wir hier in den Wald rein und da ist es dann eh wieder dunkler und die Wolken, da fahren wir lieber mit dem richtigen Licht, weil da habe ich auch seitlich und hinten die Begrenzungslichter dann. Das ist besser, weil das Tagfahrlicht ist ja nur nach vorne raus. Ja, irgendwie finde ich es ja schön hier mit diesem Laub und so weiter. Der Herbst, der hat schon seine Reize auch. Ach, und gestern, was ich noch erzählen wollte. Ah, gut, schon vor langer Zeit abonniert, ja, sehr schön. Also jetzt hier bei diesem Truck hier, da habe ich das Telefon jetzt an einem anderen Platz. Da ist die Halterung mehr in der Mitte, da kann ich die jetzt sogar während der Fahrt ein bisschen mitlesen, was ich bei dem grünen Truck nicht kann, weil da ist es auf der Beifahrerseite, weil da habe ich hier noch die andere Videokamera stehen. Stresemann, Gustav. Gab es da nicht einmal einen Politiker mit Stresemann, nachdem sogar ein Anzug benannt wurde, der Stresemann-Anzug. Aber ich weiß jetzt nicht, wie der mit Vornamen geheißen hat. Seid ihr da verwandt oder irgendwie? Das müsste dann der Urgroßvater gewesen sein. Ja, und was ich noch erzählen wollte, normalerweise bin ich ja viel in Polen unterwegs, Gorzelec ist mein Standort. Und wenn man zwischen Gorzelec und Görlitz rüberfährt, da gibt es ja die Innenstadtbrücke, da wo man bis 7,5 Tonnen fahren kann. Die ist aber ab morgen gesperrt wegen Bauarbeiten. Gerade für den Fall, dass das jemand von euch noch nicht mitgekriegt hat und da mal hinfährt jetzt. Ab nächster Woche ist es den ganzen Monat November zu. Da müsst ihr dann über die A4 nach Polen rüberfahren. Da geht also nichts mehr durch Görlitz durch. Die Fußgängerbrücke, die ist davon nicht betroffen. Die ist weiterhin offen, aber mit dem Fahrzeug könnt ihr halt nur noch über die Autobahn oder die andere, die kleine Grenze. Und da habe ich jetzt gestern ein Video dazu gemacht. Der eine ist schon online. Da könnt ihr dann später ja mal reinschauen, wenn es euch interessiert. Und anschließend war ich noch abends dann in Görlitz auf dem Lichterfest. Das ist ja einmal im Jahr, ist da dieses Lichterfest. Da habe ich auch ein Kurzvideo gemacht nur. Aber das war ganz schön und da hatte ich auch Glück mit dem Wetter. Es war ein bisschen frisch, windig, ne? Das war ja okay. Zieht man sich die Jacke an, da passt es schon.
Und dann sind wir langsam Richtung Auto. Und kaum sitzen wir im Fahrzeug, na, und da fängt der Regen an. Da hat man also richtig Dusel, wenn wir 10 Minuten später kommen, wären wir nass gewesen. Aber das hat wieder super gut geklappt gestern. Ja, und so war das halt ganz schön, da dieses Lichterfest, da alles verschiedene Beleuchtungsdekorationen und dann der eine mit seiner Feuerkunst da, na, so ein Feuerschlucker, der da mit so Sachen rumgewirbelt hat, mit Fackeln und so weiter. So, jetzt hat man ein kurzes Funkloch. Das war jetzt kurz weg, das ich weiß nicht, normal habe ich hier kein Funkloch. Es liegt vielleicht am Wetter. Dienstag ist hier Feiertag, ja, genau, und am Samstag ist in Polen Feiertag und am Freitag ist in Deutschland Feiertag. Also das ist eine Woche mit viel Feiertagen. Das bereitet mir persönlich wieder viel Stress, weil ich meine Touren dann so planen muss, dass ich jeweils an dem Tag fahre, wo kein Feiertag ist, ne, in dem jeweiligen Land. Ne, das ist wieder... Boah. Und die Sachen, die dann auf den Feiertag fallen, die muss ich ja trotzdem aufarbeiten. Das heißt, ich muss dann während der Woche, während den anderen Tagen entsprechend mehr arbeiten, um das wieder einzuholen. Ja, hallo Wolfgang, sehe ich gerade hier. Jetzt war da was ich noch sagen wollte, bevor das Funkloch kam. Da ist hier rechts oben so ein Restaurant oder was mit einem großen Parkplatz und da steht ab und zu im Winter die Polizei und zieht die Fahrzeuge raus und kontrolliert, wer hier Winterreifen hat und wer nicht. Ne? Weil hier auf der Strecke ist Winterreifenpflicht, ja, ab 1. November. Also auf, die kontrollieren das hier. Habe ich schon mehrfach gesehen. Weil ich komme hier öfter lang, im Winter. Im Winter bin ich hier mal runtergefahren, da war hier der Berg rauf auf der anderen Seite, war geräumt und dann habe ich mir gedacht, super, hast du Glück. Obwohl es geschneit hat, die haben super geräumt, na, und da war ich genau oben am Berg und da war offenbar die Wendestelle von dem Winterdienst und auf der anderen Seite runter zu, es war nichts geräumt. Und ich komme da mit 4,5 Tonnen runter, na, da musste ich natürlich schleichen, weil er mich sonst weggeschoben hätte. Weil Berg runter ist immer ein Problem. Wenn du mit einem schweren Fahrzeug unterwegs bist, der schiebt dich runter und wenn du da mal rutscht, da kannst du nichts mehr machen. Ne? Und ich bin ja gespannt, was das hier alles gibt, wenn das mal fertig ist hier. Ich denke ja immer, die tun die Straße hier neu verlegen, dass die dann da unten irgendwo raus könnt, wo der Kreisverkehr ist, dass man hier nicht mehr durch den Ort da unten durchfahren muss. Ne? Da bauen die hier schon eine ganze Weile da. Bin ja gespannt, ob die noch nächstes Jahr fertig werden oder ob das noch länger dauert. Da gibt es auch einen Tunnel, da haben sie auch rechts, das sieht man jetzt nicht. Das ist ein Tunnel gebaut, wo dann unten die Eisenbahn durchgeht. Und hier ist auch nochmal, den könnt ihr jetzt sehen, den Tunnel da. Es gibt einen Landwirtschaftstunnel, wo die Landwirtschaftsfahrzeuge dann unten durchgehen. Und wenn man die Linie hier links sich weiterdenkt, wo man sieht, wo sie schon angefangen haben zu bauen, dann kommt man da unten an dem Kreisverkehr raus. Da bin ich mir sicher, dass das so mal geplant ist. Und ich bin ja nur froh, dass ich heute fahre leer hier runter den Berg, weil ich die Ladung dann erst hole. Aber wenn ich hier beladen runterkomme, da stinken dann auch die Bremsen. Ne? Das schiebt hier ganz schön.
an hier diese alte Fabrik, was das mal war, hier alles so zerfallen. Und hier Abbiegen auf die 9, dann in die nächste Straße links abbiegen. Hier rechts, da bin ich auch mal gefahren, als die vorne die Bundesstraße da neu gemacht haben. Da Links bin abbiegen auf die 9, dann in die dritte Straße rechts abbiegen. ich hier rechts mal die Nebenstrecke gefahren. Das war eine schöne Strecke, so mit so eine Berg- und Talbahn und durch den Wald durch und so. Also wirklich eine schöne Strecke, aber muss halt vorsichtig fahren, weil viele Kurven sind unübersichtlich und so weiter. Ne? Aber das war halt, da war die Bundesstraße, hier haben sie neu gebaut, da war ständig Stau. Und dann habe ich mir immer so Nebenstrecken gesucht, wo man fahren kann, habe verschiedene Sachen ausprobiert. Aha. Hier sind sie schon fleißig am Umbauen. Rechts abbiegen auf die 9. Da haben sie den Kreisverkehr erst neu gemacht und jetzt bauen sie hier das schon wieder um. Ja, und da links ist die Baustelle, da wird dann die andere Straße rauskommen und jetzt tun sie halt hier noch eine neue Anschlussstelle machen an den Kreisverkehr, damit man dann hier umleiten kann, während die da das bauen. Ne? So, und wir fahren jetzt hier Richtung Lipa. Ich kenne die Strecke hier noch. In 2,5 Kilometern rechts abfahren in Richtung Noviborn. Ich kenne die Strecke hier noch, wie sie war, bevor die umgebaut wurde. Ne? Da war das nämlich hier nicht so zweispurig in einer Fahrtrichtung. Ne? Dann war da war ja die Baustelle, da war eine Fahrspur hin, eine Fahrspur zurück. Und dann bist du immer links und rechts geschwenkt, je nachdem welcher Bauabschnitt schon fertig war. Und das wird unser Zuschauer, der jetzt in Lipa wohnt, bestimmt auch wissen. Wenn du da seit 4 Jahren wohnst, na, da hast du die Baustelle hier ja auch miterlebt. Danke für das Video, Thomas, ja. Du meinst jetzt das Video von der Grenze wahrscheinlich, ne? Da kommt dann noch einmal ins. Das kommt dann morgen. Weil ich hab in der Zeitung ich gelesen gehabt, dass es ab 24. gesperrt ist und mein Google Maps hat es auch schon als gesperrt registriert gehabt, ne? Aber als ich da gestern durch Görlitz durchgefahren bin, da war die Grenze, die Brücke noch offen. Ne? Aber ich habe ein Schild gesehen, auf dem stand ab 27.10. Also ab morgen ist da dann zu. Was? Ja, da ist jetzt der Wind, ja. Da kann ich jetzt auch nichts machen an dem Wind. Ach, das blöde Navi schalte ich jetzt mal aus hier. Ich brauche das jetzt nicht. Ich finde den Rest der Strecke finde ich alleine. Da war schon ein paar Mal dort. Da muss ich jetzt dazwischen, das nervt. Ja, und Richtung Tetschin rüber, da ist ja auch gesperrt die Straße. Wir waren da, letztes Wochenende waren wir in Tetschin. Da bin ich aber von Deutschlands Seite direkt anders gefahren, damit ich nicht über die Umleitung fahren muss. Und den Video könnt ihr euch ja anschauen. Und mit welchem Livestream hatte ich so Pech? Ja, wo ich nach Zagan gefahren war, in Polen.
Normal habe ich in Polen immer super Empfang, ne? Und von Squazelec nach Zagan, das war über eine Stunde Fahrzeit und da sind am Ende nur 30 Minuten oder so Livestream übrig geblieben, ne? Weil da einfach keine Verbindung war. Das war so die Nebenstrecke durch den Wald durch. Und da war ständig weg, ständig weg. Und das ist klar, wenn dann so ein Funkloch ist und minutenlang keine Verbindung zustande kommt, dann schaut ja niemand mehr zu. Ne? Und das war dann richtig doof. Das hat mich genervt, weil es ist so eine schöne Strecke eigentlich zu fahren. Ne? Also landschaftlich schön und so weiter. Und ich komme da selten hin nach Zagan. Ne? Und ja, da hätte ich besser ein normalen Video gemacht und den dann online gestellt, als wir den Livestream, weil da ist mehr wie die Hälfte davon verloren gegangen durch die Funklöcher. Ne? Ja, schade drum. Aber ist halt jetzt einmal so. Ich habe dann zwischendrin noch, ich habe ja die Dashcam noch mitlaufen gehabt und habe dann von da quasi ein Ersatzvideo zusammengeschnitten. Da bin ich aber noch nicht ganz fertig, das muss ich noch machen. Und hier in Novi Bor waren wir auch schon ein paar Mal, da fahren wir jetzt aber auch nicht hin. Und wer jetzt hier neu dazugekommen ist und sich fragt, wo fährt denn der Kerl rum, also wir sind ja auf dem Weg vom Pfansdorf nach Keschkalpa. Und da vorne sehe ich schon wieder eine rote Ampel. Ja, da ist hier auch eine Baustelle. Das bedeutet, da müssen wir jetzt warten. Eine Minute und 5 Sekunden. Ach, und ich war dieses Jahr mal auf so einem Oldtimer-Treffen und da war ein Panzer dabei, so ein russischer Panzer, so ein BMP hießen die. Oh, fragt mich jetzt nicht, was das ausgesprochen heißt, ich habe es wieder vergessen. BMP, wer das kennt, da bin ich mal eine Runde damit gefahren, also nicht selbst gefahren, sondern als Kommandant damit gefahren. Und da habe ich auch ein Video gedreht dabei. Den könnt ihr auch mal anschauen bei Gelegenheit. Den habe ich schon online, den Video mit dem Panzer. Jetzt letzte Woche. Konstant neu, guck mal an, die Minute ging jetzt aber schnell rum. Die tschechischen Minuten sind schneller wie unsere Minuten irgendwie. Da geht das zack, zack. Ja, und hier links ist so ein Autohändler, der hat lauter alte Schrottkarren da stehen. Da habe ich so ein 80er Jahre Ami-Auto gesehen, aber so ein kleiner, so ein kurzer, so ein downgesizer, was weiß ich, was das ist. Aber da fahre ich seit Jahren vorbei, steht die Karre schon da. Also ich weiß nicht, ob der überhaupt Autos verkauft oder ob der die dann nur sammelt. Das ist genauso wie in, wo fahre ich da immer, in Chemnitz, also Chemnitz mit K, nicht das mit CH, weil wenn ich das gemeint hätte, hätte ich jetzt Karl-Marx-Stadt gesagt, ne, aber das Chemnitz mit K, wenn ich da hinfahre, da komme ich auch immer an einer Bude vorbei, der hat lauter Autos stehen, aber das
war das mal eine Werkstatt oder was? Das ist dann mit so Herraszäunen eingezäunt, ne? Und da steht noch alles Wohnmobil und so weiter dabei, ne? Und was sind das? Ich glaube, das sind sogar Porsche, die Autos, die er da stehen hat, ne? Alle möglichen, ne? Und ich finde das schade, die stehen da seit Jahren rum, sinnlos stehen sich die Reifen platt, werden nicht restauriert oder irgendwas damit gemacht, ne? Ich weiß nicht, warum und so weiter, ne? Und das ist alles eingezäunt, das Gelände, da scheint sich niemand mehr dafür zu interessieren, ich weiß nicht warum. Das finde ich schade um die Autos. Wäre schön, wenn man die wieder herrichten würde. Aber vielleicht ist der auch gestorben oder was, keine Ahnung. Gibt keine Erben oder wie oder was. Irgendwas ist da faul, weil die stehen seit Jahren, steht das da alles rum und niemand kümmert sich. Na, das ist immer blöd, so was, ich weiß auch nicht. Ich kannte mal einen, der hat alte Autos gesammelt, ne? Und der hat die aber alle mit, da gab es ja mal diese roten Nummernschilder, die man für, was war das, rote mit 07 vorne dran, und da hat er dann die 07, mit den 07er Nummern hat er die immer wieder mal bewegt, die Fahrzeuge, ne? Und ja, ich weiß auch nicht, was der Unterschied ist. Gibt es diese 07er Nummern noch? Aber mit diesen 07er Nummern darfst du ja eigentlich auch nirgendwo, da darfst du ja, glaube ich, nur auf Treffen fahren oder so, oder zum TÜV oder Ding, ne? Aber spazieren fahren darfst du nicht damit. Während mit dem normalen H-Kennzeichen kannst du ja auch spazieren fahren, da kannst du fahren, was du willst. Ne? Das spielt da keine Rolle. Hauptsache du überschreitest nicht das Kilometerlimit von der Versicherung. Aber von der Zulassung her gibt es ja kein Kilometerlimit. Das hat nur was mit der Versicherung zu tun. Und das ist aber auch unterschiedlich. Bei manchen Versicherungen, glaube ich, habe ich gehört, sind es 8000 Kilometer, andere sagen was von 10.000 Kilometern. Ne? Das ist von Versicherung zu Versicherung auch unterschiedlich. Das können die da willkürlich festlegen. Und wenn du mehrere Oldtimer hast, dann kommst du ja nie über die, selbst wenn du 8000 Kilometer hast und du kannst das verteilen auf mehrere Fahrzeuge, ne, dann kommst du ja da nie drüber. Ne. Die meisten werden ja im Winter eh nicht gefahren. Im Sommer musst du dann erstmal reparieren, was von vielen Umstehen ja auch nicht besser wird. Da verklemmt sich dann immer irgendwas oder Sachen, die eigentlich sich bewegen sollen, setzen sich fest, ne, vom vielen Umstehen. Ja, jetzt müssten wir bald da sein. Es kann jetzt eigentlich nicht mehr weit sein. Na, da steht es ja schon Lipa. Jetzt bin ich ja gespannt, ob die Strecke von Lipa nach Rumburg hinten rum, ob die schon wieder auf ist, weil da war ja mal gesperrt wegen einer Brückenbaustelle auch. Und das letzte Mal, als ich hier war, bin ich gleich unten in der Stadt abgebogen auf die Nebenstrecke. Da habe ich, glaube ich, auch ein Video gemacht, einen Livestream sogar dazu. Ich weiß nicht, ob ich es heute mal probieren soll, außenrum zu fahren. Da gibt es dann ja auch noch eine Umleitung. Aber jetzt muss ich erstmal zum Obi. Alles im Obi.
Ah, hier stehen wieder die Lastwagen alle. Weil unten in der Stadt dürfen sie nicht stehen. So, dann schauen wir mal. Aha. Ich hoffe, dass ich einen Platz finde, wo ich mit meinem Truck hier hin kann, weil der ist länger wie, weil ich habe die lange Ladefläche hinten dran und die Extended Kabine und da hat er einen ziemlich langen Wendekreis, einen ziemlich langen Radstand und da werde ich mich mal hier gleich auf den Platz hier stellen, da kann ich durchziehen. Dann kann ich hier 1,5 Parkplätze belegen. Kann ich hier 1,5 Parkplätze belegen. So. Und neue Kommentare hat man keine mehr. Und jetzt muss ich hier mal rein meine Ladung suchen. Ich bedanke mich fürs Mitfahren, für Kommentare und so weiter. Und wenn ihr öfter mal mitkommen wollt, wenn euch sowas interessiert, dann könnt ihr jetzt den Kanal abonnieren, auf der Abo drücken, Abo-Knopf drücken und ein Like wäre auch nicht schlecht, das ist gut für den Algorithmus. Und die Stammzuschauer bedanke ich mich auch für das, dass ihr immer wieder dabei seid. Und wünsche euch noch einen schönen Sonntag allen zusammen. Bis zum nächsten Mal dann. Und macht's gut und tschüss.